So, Freundchen, schöne Grüße aus Gran Canaria. Habt ihr auch so schönes Wetter? Ich habe heute mein Motorrad abgeholt, beziehungsweise meinen Auspuff. Das haben die neu gemacht, dieses Teil, Anhängerteil. Und habe dann auch den Dezibelkiller rausholen lassen. Das Ding hört sich jetzt ziemlich brutal an. Schau es dir jetzt mal an.